Hi und ganz herzlich willkommen auf meinem Kanal zu dem neuen Video. Ihr denkt doch bestimmt so: "What the heck ist falsch mit dir, Leonie? Warum sprichst du auf einmal Hochdeutsch?" Ich habe mich dazu entschieden, auf Hochdeutsch meinen Kanal zu ändern. Habe schon länger auch in meiner Story gemacht, also wenn ich etwas erzähle, dann auf Hochdeutsch oder wenn ich etwas schreibe, auf Hochdeutsch, um einfach mehr Menschen zu catchen. Ja, genau, und das ist auch mein Ziel hier auf YouTube, das zu machen, weil ich eh mal vorhabe, wenn ich dann mal ein gutes Setup habe oder so, auch mal auf Twitch zu sein. Aber bis jetzt habe ich nur einen Laptop und der hat nicht die Leistung für einen Stream. Deswegen probiere ich zuerst hier die Reichweite zu gewinnen und dann auf Twitch dann irgendwann mal, wenn ich da mal ein gutes Setup habe. In dem Video werde ich einfach erklären, warum es so wenig kam oder sozusagen gar nichts. Ja, wie soll ich sagen, meine Motivation hat gefehlt wegen YouTube-Videos. Generell, was Social Media anging, war ich nicht so aktiv. Das sieht man auch manchmal bei meinen Stories, dass ich, wenn dann, nur so ein Bild von mir in die Story gepostet habe, wie mein Outfit gerade war. Deswegen war ich nicht so aktiv und also ich habe Videoideen, also es liegt nicht daran, dass ich keine Ideen habe, aber die Motivation, es umzusetzen, fehlt mir. Oder besser gesagt, zu drehen geht voll, aber dann es zu bearbeiten, ist ein bisschen eine Überwindung und ein bisschen schwierig. Aber eigentlich habe ich genügend Videoideen. Wenn ich so schaue, da habe ich bestimmt keine Ahnung wie viel. Also das alles sind Videoideen. Also es ist nicht nichts. Also ja, ihr wisst, was ich meine, hoffentlich. Genau, und jetzt mit dem kurzen Video wollte ich ein bisschen erklären, dass ich noch am Leben bin und immer noch da bin und dass meine Videos in Zukunft auf Hochdeutsch sein werden. Es ist einfach so, dass man mehr erreichen kann mit hochdeutschen Videos als mit der Schweizerdeutsch sprechenden Videos, weil ja, die Schweiz ist klein, Deutschland ist da größer und viele Schweizer, die schauen mehrheitlich die deutsche YouTube, Twitch, Social Media Szene als die von der Schweiz. Und deswegen dachte ich mir, ja, Hochdeutsch wäre doch eine gute Idee. Genau, das ist so meine Sache, die ich unbedingt machen will. Und ja, ich hoffe, euch hat das kleine kurze Video gefallen. Lasst gerne ein Like da, abonniert sehr gerne den Kanal und schaltet die Glocke ein, dass ihr keine Videos mehr verpassen könnt. Dann hier kommt ihr zu zwei anderen Videos. Hier könnt ihr meinen Kanal gerne abonnieren und dann würde ich sagen, man hört sich beim nächsten Video. Ciao!